Let's go! Sascha liest Kommentare. Yalla, Abfahrt. Heute ist wieder soweit. Heute wird Sascha liest Kommentare gedreht. Das heißt, ich war mal wieder unter meinen Videos unterwegs und habe so geschaut, was die Leute mir dagelassen haben. Wenn ich behaupten würde, dass es scheiße war, würde ich untertreiben. Ganz traditionell fangen wir an mit dem Top-Kommentar von der letzten Episode. Let's go. Das Coronavirus ist das erste Made in China Ding, was nicht nach 3 Wochen kaputt geht. Ja, Mann! Das Monte-Video habe ich dann tatsächlich gesehen, wenn es live online ist gekommen. Aber ja, Corona made in China. Also ganz ehrlich, wer hat die blöde Suppe gegessen? Wirklich ganz, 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 ganz mühsam von dir gewesen. Also, die Suppe verboten. Ja, also, die sind die wirklich verboten, die blöde Suppe. Scheiße, er hat recht. Ihre Adressen ausfinden. Und ich will ihn nicht schlagen oder sonst was. Ich will ihn einfach nur so. Beim Weight Watchers Treffen. Ich hätte eine Frage an die Runde. Mehr Anzeigen. Die heißt Angelika. Hä? Ist das in ein Werbungsjoke oder irgendetwas? Ja, ich weiß, es ist sicher auch so ein Joke, den ich im Nachhinein nicht verstehe oder mein Chat mir darauf hinweist, was es war. Aber ich komme einfach nicht nach jetzt gerade. Ich komme nicht nach. Ich will das EA Sport Intro wieder. Meine Freundin schaut immer deprimiert durch das Fenster, wenn es regnet. Mehr Anzeigen. Ich glaube, wenn es weiter regnet, sollte ich sie mal reinlassen. Weight Watchers ist das Abnehmprogramm. Ja, das weiß ich. Ah ne, habe ich den Kommentar überhaupt gelesen? Weight Watchers ist das Abnehmprogramm, aber wieso eine Angelik? Hä, warte mal, ich muss mal zurück, ich muss mal zurück. Beim Weight Watchers Treffen. Ich hätte eine Frage an die Runde. Frage an die Runde. Mehr Anzeigen. Die heißt Angelika. Ah, nee! Ich hätte eine Frage an die Runde. An die Runde, weil sie rund ist, oder? Weil sie einfach dick ist, oder? Oh Mann, ey, wie kann man nur so blöd sein und gleich noch in der Uni sein? Wie kann man nur so blöd sein? Ja, voilà, scheiß drauf. Oh mein Gott, hier ist ein hoher Flöger drin. Ja, ist gut. Und auf den Schock erstmal in die Werbung. Bitte lass sie meinen Hack gönnen. Mein RTL! State of Survival ist ein Zombie-Survival-Spiel auf dem Handy. Also ohne Scheiß, Schmutz. Dieses Spiel ist kostenlos und es gibt viele Events, bei denen man Belohnungen gewinnen kann. Macht Foto, Chat! Macht Foto! Auf dem Forscherpfad kann man gegen Zombies kämpfen. Moin Leute, Trimax hier. Ich wollte ganz in Ruhe Fitness geben. Peace, Leute, was geht ab? Wieso macht Sascha immer zu solchen komischen Games Werbung? Also die sind ja wirklich ganz, ganz diese wilden Videos. Wilden Games. Also wirklich, die zockt doch niemand. Ich bin's Marvin. Entwickle deine Siedlung. Ja, Oh mein Gott, Erdbeben! Erdbeben! Kämpfe gegen deine Feinde im PvP oder PvE-Modus. Nee, Hello Tricks. Lade State of Survival jetzt über meinen Link patreon.me und sim SOS. Bitte holt mich hier jemand raus. Herunter. Verwende meinen Creator Code Final Hope, um ein Ingame Starterpaket im Wert von 300 € einzulösen. Im Wert von 300 €, wahrscheinlich irgendwie so Brawl Coins oder so, irgendwelche komische Sachen. Oh, und jetzt sehen wir schon, sympathischer Typ, der Money Boy. Wenn du State of Survival über meinen Link herunterlädst, nimmst du auch Warte mal, jetzt gar nicht richtig gehört, wie heißt das Game? State of Survival! automatisch an einem Gewinnspiel teil. Unter allen Teilnehmern verlose ich eine PS4 und 20 mal 50 € Amazon E-Gift Cards. Sympathisch. State of Survival. Kostenlos downloaden. Mein RTL! Justin im Zoo sieht Elefant. Auch Justin. Bro, no front, aber das sieht einfach aus wie so ein Tausendfüßler. I, mach das weg! Mach das weg! Ey, kann das mal jetzt weggehen? Wie lange steht das Corona-Bier eigentlich schon da? So lange ungefähr. Wer vermisst auch die Panamera Flow Clips? Yo, Spendi, eine Frage, was reimt sich auf vermissen? Auf vermissen, spliffen. Yo, Schwarzer Dresscode, Spaceship, Facelift, Spliffen. Flow. Noch dreimal. Ja, aber Spendi ist eine absolute Legende. Das ist wirklich gut. Also Spendi, der kommt nie, nie, nie out. Rausgehen, dann ist Weihnachten. Wohl eher. Mehr Anzeigen. Noch dreimal Weihnachten, dann ist rausgehen. Welche Autofahrer sind die nettesten? Mehr Anzeigen. Schweizer. Die Geisterfahrer, die sind wirklich sehr entgegenkommend. Ich wollte ganz in Ruhe Fitness gehen. Wie nennt man Sascha als Security? Mehr Anzeigen. Sicherheitshalber? Ich bin 1,87 Meter, Mann. Selbst dein Hund im Hintergrund ist lustiger als du. True, stimmt. Big Mac Bandit weg. Wenn man einen Piraten ins Holzbein schießt, ist es dann Körperverletzung oder Sachbeschädigung? Da müssen wir uns einfach mal unseren Rechtsberater fragen. Gute Frage. Da würde ich mal sagen, wir machen schnell weiter. Wenn man zu Hause Schule hat. Lehrer, hast du deine Hausaufgabe? Mehr Anzeigen. Schüler, leider zu Hause vergessen. Hallo, ich bin Sebastian und dachte mir mal, ich lasse einen lustigen Kommentar unter Saschas Videos da. Wie soll deine Traumfrau aussehen? Maschallah, einfach die Hübsche. Mehr Anzeigen. Ein Mann will ein Mann. Ein Mann will ein Ladyboy, wolle er. Leise Schweißflecken, habe ich Schweißflecken? Ja, ist ja auch anstrengend, Digga. Lass uns Parkland, ihr wisst Bescheid. Köstlich, Digga. Sohn zum Vater. Papa, ich habe eine Frage wegen dem... Maschallah. Mit meiner Freundin. Vater. Ja? Kannst du das bitte lassen? Und an der Stelle bin ich mal wieder komplett raus. Falls euch das Video gefallen hat, könnt ihr sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Falls ihr diesen Kanal nicht abonniert habt, könnt ihr jetzt auf kostenfreier Ehrenbruderbasis ein Abonnement für mich da lassen. Ich würde sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder. Wenn es wieder heißt, it's a Unterkunft und Verpflegung sind 45.000 Dollar pro Jahr. Das mal 4. Bro, das ist geisteskrank. Das sind 18K. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick maths. Pro Jahr, das mal 4. Ei, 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 ei. 2 plus 2 is 4. Ich hab gelacht, aber ich hab von anderem gelacht. Ich hab gelacht, weil ich selber blöd bin. Ich bin so dumm. Warte mal, jetzt hier. Studiengebühren betragen derzeit für jedes 4... Hä? 1000 Dollar pro Jahr. Das mal 4. Ja, er hat auf jeden Fall es falsch gesehen. Ich komme nicht nach. Ich bin verloren. Ich gebe ein Like. Ich bin ein einfacher Mann. Ich gebe ein Like. Und bei mir gut. Und meine Haar. Oha, was ist denn da los mit der Haar? Oha, was macht denn da? Die ist der eine hier. Oha, das ist irgendwo. One is the loneliest number that you